Hi, mein Name ist Patrick von der Firma TUNAP und ich zeige euch heute an diesem Renault, wie wir eine Motorspülung durchführen. Dazu muss natürlich erstmal die Motorhaube auf. Durch verschiedene Umwelteinflüsse, unvorteilhaftes Fahrverhalten bzw. überzogene Wechselintervalle können sich Ablagerungen im Motorinnenraum bilden. Dies führt zu Kompressionsverlust an den Kolbenringen bzw. Hydrostößelklappern. Deshalb haben wir von TUNAP den 957 Motorinnenreiniger entwickelt. Er hat zwei reinigende Effekte. Einmal verringert er die Viskosität des Altöls, zum Zweiten enthält er ein Additivpaket, welches sämtliche Ablagerungen im Motorraum beseitigt und in der Schwebe hält. Dadurch läuft beim Ablassen des Altöls wesentlich mehr Schmutz ab, wie ohne den Reiniger. Somit kann das neue Öl seine volle Schmierfähigkeit entfalten und die Lebensdauer deines Motors verbessern. Eine Motorspülung mit unserem TUNAP 957 kannst du in der Kfz-Werkstatt deines Vertrauens machen. Unser TUNAP 957 wird hier in deinen Motor in die Öleinfüllstützen eingefüllt. Danach wird der Motor maximal 20 bis 30 Minuten im Stand betrieben, um den Motor auf Temperatur und den Reiniger in den Motorölkreislauf zu bringen. Wichtig ist, dass der Motor nicht mit Last betrieben wird. Deshalb keinesfalls eine Probefahrt machen. Das TUNAP 957 hat während der 20 bis 30 Minuten Einwirkzeit den Motor von innen gereinigt und kann jetzt mit dem Altöl abgelassen werden. Während der Reinigungszeit hat das zusätzliche Additivpaket dafür gesorgt, dass der Schmierfilm nicht abbricht. Wichtig ist, nach dem Ablassen des Öls den Ölfilter ebenfalls zu tauschen. Das Besondere an unserem 957 Motorinnenreiniger ist sein spezielles Additivpaket, welches eine hohe Reinigungswirkung garantiert und während der Reinigung die Schmierung sicherstellt. Zudem ist es frei von Chlor, Phosphat, Nitrat und Schwermetallen. Jetzt können wir das neue Öl einfüllen. Wir empfehlen von TUNAP unser 957 Motorspülung bei jedem Ölwechsel. Dies verringert die Verschmutzung des neuen Motoröls und lässt deinen Motor länger laufen.